So, da hammer schon den ersten. Wie geht der kaputt? Ja, haut irgendwie nicht hin. Ja, stirbt oder nicht? So, jetzt aber. So, die hätt mer schon mal. So, dann fehlen uns noch drei Teile. Der Schattenläufer, da weiß ich doch den einen noch. Da war einer in der Nähe vom Sumpflager im Wald. Und den werden mer irgendwie mit Magie kaputt machen. Mana hammer. So, der war da irgendwo. Außer wir haben den schon umbracht. Aber ich glaub nicht. Ach, da is er doch. So, schauen wir mal. Ach, zwei sind das. Oh, jetzt haben wir die Fliege abgefackelt. Schluss mit Magie, wir hauen. So. So, da wird nicht lang gefackelt. Genau, jetzt haben wir den. Jetzt fehlen uns nur die Zungen vom Feuerwaran. Und vom Troll fehlt uns noch irgendwas. So, wo findet man denn die Feuerwarane? Am Strand oder so hat's geheißen. Tja, wo ist denn der Strand? Da war doch mal da drüben irgendwo im Orkgebiet irgendwas. Da gehen wir nicht hin. Ach, da haben wir doch einen. Das ist doch so ein Feuerwaran. Normal. Genau. So, die Flammenzunge. So, und jetzt fehlt uns noch ein Troll. Oh. Urschak. Was macht der da herunten? Urschak grüßen Freund. Oh, Freund haben kein Ulu-Mulu, nicht gut. Freund nicht gehen über Brücke, sonst sterben. Was machst du hier so nah am Dorf? Urschak beobachten Brüder in Heimat. Urschak glauben, Kruschak bald aufwachen. Urschak hier warten und kämpfen gegen Kruschak, wenn erwacht. Der Schläfer wird bald erwachen? Ich hoffe, du liegst falsch. Bei allem, was ich bisher über diesen Erzdämon gehört habe, ist er mir schlafend bedeutend lieber. Bei unserem letzten Treffen erzähltest du, dass deine Brüder den Tempel verschlossen haben. Brüder von Urschak haben verschlossen Tempel in Erde. Sehr gut. Freund nicht können gehen hinein. Freund müssen benutzen Zauber von Brüder, die seien Söhne von Geist wie Urschak. Wo finde ich diesen Zauber? Müssen gehen in Höhle von Brüder, die seien Söhne von Geist wie Urschak. Aber Freunde müssen aufpassen, wenn benutzen Zauber. Brüder von Urschak nicht mögen. Ulu Mulu nicht helfen, wenn Freund benutzen Zauber. Freund müssen nehmen Figur von große Säule. Figur öffnen Tor zu Tempelhalle. Aha. Ja, wir brauchen jetzt erst einmal noch das Teil vom Troll. So, wie kemmen wir denn da vorbei? Oh. Oh, Krieger.